das hessische Spuren mitfahren, ne? Wieso ist denn drüber an dem Stern jetzt ein roter Streif? Ne? Oh, wir haben das hessische Spuren mitfahren, ne? Wieso ist denn drüber an dem Stern jetzt ein roter Streif? Ne? Hat er aber besser geschafft. So viel nicht ganz. Ja, der ist Spur, der hat aber nur die Steine hier. Kurze Kasse. Ja. Das ist doch kostet halt auch noch. Verstehe ich schon. Ich finde ja Es gibt noch massiver Lack aus. Lack aufklärt. Das sind die falsche Fälle. Wenn er jetzt lenkt, geht. Das steht einfach, ey. Das ist ja normal.